Hallo, herzlich willkommen. Das ist ein ganz kleiner Teaser zum nächsten Business Tapas Video und das heißt, Klappern gehört zum Handwerk. Was meine ich damit? Bewertungen in euren Profilen, Google-Profil, Google-Business-Profil oder was auch immer. Habt ihr euch schon mal gefragt, was diese Bewertungen eigentlich wirklich bewirken und wie man dafür sorgen kann, dass diese Bewertungen dazu führen, dass ihr mehr Umsatz macht? Ich erzähle euch das in den nächsten Business Tapas.